Das B steht für Brutalität, Bukowski, Beast, dem Battle von Bundesland zu Bundesland, den besten der besten Bars bringenden Boogie-Mann. Niemals B-Ware, Gott bewahre, ich fackel nicht lang, babbel nicht lang, ich schlage zu, immer dahin, wo es wehtut. Ich steh für Bernie Rap, aber für was stehst du? Also scheiß auf deine ganzen Personals und alle Angles, die du hast. Ich ende mit einem Fakt, wir machten Brian Damage hier bekannt. Ohne mich wärst du nicht länger relevant. Bloß der kleine, nette, fette Simon, den keiner kennt in dieser Stadt. Und deswegen wünschte ich, ich hätte damals dein kleines Talent niemals erkannt. Bitch, jetzt kannst du auf deine Konter scheißen. Das ist wie Monty Python, das Leben des Bryans, von einem Engländer gemacht. Teil!